The final piece of the Saga Mata relic is at a heavily fortified location outside Berlin. Untersuche den letzten Teil der Reliquie. Mona, vorwärts, marsch! Da is schon, da unten spukt's. Im Keller. Oh. Schluss mit Murren. Ich mag wetten, die schaffen das. Wenn sie sich anstrengen. Ja, der tut passieren. Treffer fürs Treten, Punkte, kann das sein? Ja gut, bei dem Gerumpel. Da triffst du, gell? Aber hallo, das war ja Blut. Der ist schon gefallen. Der überlebt doch. Der da, der. Heftig, ey. Ah, das gibt's ja gar nicht. Oh. Freunde. Genau. Ja, Junge. So, geht nicht so. Geh lieber. Ja, Mann. So, eine Mine. So, räum ich ab. Eine Granate natürlich. Zur guten Verdauung. Geht ja schon mal. Geht doch. Für jeden Depp eine Kugel. Ich hab einen Anstritt. Meint er gar nix. Scheiße, keine Kugel mehr. Da bin ich wahrscheinlich, ich weiß, im ersten Block, gell? Guck her. Mehr Kundschaft. So, widder das. Hat immer noch e Facelifting. Bin ich grad in Facelifting-Laune. Etwas Dynamit hab ich noch. Aber im Versteck, da gibt's was. Eventuell. Warte, bleib liegen. Kugeln für die Luger. Wer springt da rum? Sniper? Nein. Hey, das is aber gemütlich. No way any vehicles can get through. I'm going to try to make it to the terminal. It's the only way out. The buildings are crumbling. This is worse than the Blitz. What is Etwas gemütlich noch Milieu, aber zum Wärmer immer nix. Gut in die Lage. Da steht ein Tigerpanzer, oder wie? Oh, er trifft von hinten. Die Schlachtfelder von Berlin. Löse die Bombe aus. Oh. Mona, Bombe tickt. Wart einmal. Moni. Jemand da einer? Der Deadwalk. Bei der Dynamit lege ich da her. Dieser Sack. Oh, mein Combo. Guck, wie schaut aus? Sind die gelacht, oder? Ein paar mehr ab. Zur Abwechslung. Alter, Motorradrammer. Was ist das? Hey. So viel sind gar nicht geflogen. Wieder da rum aus. Mittig, oder? Die Bombe, geht die hoch, oder wie? Die doch. Jawohl. Scheiße. Bumm, Eigentor geschossen. Der Meister und seine Dummheit. Und du hast er? Is der ernst? Hab ich schon, oder? So, der is durch die Schädel gange. Aber is gut. So, wir galoppieren jetzt in die Richtung zum Versteck. Aber da mach ich immer was. Ein bissel was. Wollen wir da drum? Eine Flasche, jawohl. Komm, eine da. Gemütlich zu Hause. Tracks are clear between here and the outer flak tower. I don't know why they built one so far from the capital. It must be protecting something important to the Reich. But what? So, wir öffnen jetzt das Zugangstor. Du Affe? Na gut. Ja, komm mit, links, ich hab keine. Alles gut erwischt. Der liegt da vorn, warte mal. Ich komme. Als Sanitäter. Den kann ich da schlapp machen. Den geh ich nicht gern. So, er rattert wie ein Weltmeister, gell? Als hätte er nie was anderes gemacht. Da war noch mal ein riesen Grillschild. Das ist ein Sniper. Alter, reg dich op. Was is denn los? So, was hat er nix? Gehn wir zur Grillfeier. Geht zur Wartungshalle. Scheiße. Ich komm net um. So, langsam kann ich wieder e bissel Munition vertragen. Habt ihr eine Spende für mich? Ingenieurbüro. Aha. Wieder mal. Neuner-Kombo. Na, Moment. MP40. MP40, Entschuldigung. 12er-Kombo. Scheiße. War schon wieder mit meinem Kombo. Bruder, wie schaut's aus? Der springt da noch rum. Das ist ja eine Lokomotive. Die Reichsbahn höchstpersönlich. Ne, Mann, geh lieber. Der Typ ist mir zu scharf. Der Bahnhof. Komm bald mehr. Warum nur noch? So, den Sniper hab ich gut gemacht. Der macht mich gut. So, der Deckel ist schon geflogen. So, wie schaut's denn aus? Punktetechnisch bin ich Dritter, schön. I'm not going out there again. I'm going to wait here where it's safe and wait for rescue. Ich stolper mich nicht durch, ja. So, ich krieg immer wieder. Must have a plan. He wouldn't abandon us to this hell. Ja, warte, wo am Pedal, gell? Vorsicht, gut. Hat der Granaten? Aa nit, oder? Wieso haben wir Zombies? Haben wir nichts dabei? Haben sie eine Schlachtbank schön? Überlebe den Untergrund. Da ist die Tür. Ja gut, wir sind ein Überlebenskünstler, gell? Den kriegen wir schon. Ab und zu drück ich mich durch. Oh, Scheiße. Buam, jetzt wird greilig. Alter, da bin ich tot. Ja, genau. Ja gut, einer geht noch, gell, aber wenn die in Horden kommen, dann wird's grässlich. So, ich versuch mal wieder ein Combo hinzulegen. Nächsten Combo. So, wer hat da? Der Meister, oder wie? Ey, gut, danke. So, steht einfach so schon, oder? So, die kämpfen von drunten, oder wie? So, geh, Mann. Geh in meine Richtung. Ich baller mit dem Weltmeister. Hab ich gute Munition herum? Jawohl. Oh, wo ist der? Wo ist der? Der wird nicht gebannt. Die Kleine hüpft über die Planken einfach. Ja, das ist er. Ja, beschäftigt wurden. Flinte. Da gibt's Kugeln. widder den Hinneweg, ja gut. Eigentlich wollt ich eine Granat abholen. So, wer is dort? Komm, halt di fest. Da kommt der Freund ja noch. So, wie schaut's aus? So, lass mich noch. Bumm, und weiter geht's. Hätten fast e paar mehr sei kenne. Hey, fahr ma e bissel zurück.